Ja, ich habe plötzlich ein Telefon bekommen vom Gölle. Gölle hat mir angerufen und hat gefragt, ob ich gerne mit «Heute jetzt» auf der zweiten Urchig-CD dabei sein. Ja, ich musste studieren, das ist klar. Wenn der Gölle anruft und so etwas kannst mitmachen, dann machst du es mit, das ist logisch. Und dann war es so gewesen, dass dieser Song zusammen mit einem Kinderchor, also mit einem Jodelchor, nur bestehend aus Kindern, ist eingesungen worden. Das waren 72 Kinder. Das Urchigfest, das es dann gegeben hat, wo ich mit diesen Kindern zusammen am Boden bin gehockt und wir zusammen das erste Mal eigentlich unser gemeinsames Lied haben dürfen hören. Das ist auch so ein Moment, den vergisst ich garantiert nie mehr. Mit dem gleichen Chor haben wir dann auch noch ins SRF dürfen, im Jänner drauf. Auch dort die Reaktionen, man hat gemerkt, das, ja, trifft es mit ins Herz. Schau, wir sind live. Und zwar vom Internationalen Trucker- und Country Festival. Wow, Trucker Festival, Interlaken. Das war so der Moment, wo so das erste Mal das Gefühl aufgekommen ist, wow. Wir sind jetzt gerade zu gefahren. Vielleicht, Alain, wenn du da schnell mal kurz ein bisschen richtig. Moment schnell, da muss man schnell zelebrieren. Da. Und was ich dort in Erinnerung habe, ist einfach, der Simon und ich sind dort rausgefahren und wir haben Livestreams noch gemacht, weil wir uns so gefreut haben. Wir sind dort hingefahren und haben angefangen filmen und sind dort reingelaufen in das wirklich riesen, riesen, riesengroße Zelt. Wir haben sogar so einen Artist-Pass bekommen und mega geile Backstage-Pass. Ja, warte jetzt mal, wo habe ich den? Da, schau. Mal schauen. Schau mal, Backstage. Man hat es uns angesehen, also es hat uns fast erschlagen, als wir dort reingekommen sind. Das war ein Zelt für auch etwa 5000 Leute, glaube ich. Dann hat der Trauffer gespielt, mega Stimmung gehabt. Und wo der fertig war, hat sich das Zelt bis auf vielleicht 50 Leute komplett geleert. Und dann haben wir schon gedacht, nein. Aber nicht hier, oder? Nachdem sie noch den offiziellen Teil haben gemacht mit irgendwelchen Jubilaren und ich weiss nicht was alles, haben wir dann angefangen zu spielen und etwa nach dem dritten Song ist das Zelt wieder richtig, richtig voll gewesen. Eine Stimmung, ja, wie selten. Also, ja. So kann es gehen, diesen Grossen.